Los. Grüß eich, servus, der Blasi is. Ja, ich bin vom Burschenverein Oberneuching nominiert worden fürs Kaltwassergrillen und das lass ich natürlich nicht auf mir sitzen, das machen wir. Herzlichen Dank nochmal für die Nominierung, ihr Sauhund. Okay, ich hab nachgeschaut, was das ist, natürlich Grillen. International sind wir, also machen wir ein Barbecue. Ja? Aber wir sind so international, wir grillen heut griechisch. Gell? Ohne Kohle. Haha. So, na, Blödsinn. Wir haben natürlich einen gescheiten Grill. Wenn ihr einmal schauen möchtet. Ja, sehr reichhaltig belegter Grill, so wie es sich gehört. Haben wir einen Glühwein. Müssen wir halt zeitnah, oder? Dass es kein Branntwein wird. So, dann legen wir lieber noch mal ein bisschen was nach. Jawohl, schön nur. Gut, und dann haben wir natürlich noch Wasser. Kaltes Wasser, Kaltwassergrillen. Und da muss ich jetzt rein. Ich kann lieber nicht, also ich lass mein Hemd da, weil ich hab nicht den Gerlspeck seine Figur. Ja? So. Ja, wie herin. Ja, ich glaub, damit, würd ich sagen, hab ich die Herausforderung bestanden. Spenden tue ich natürlich auch, und zwar an die Angelo Cancosa Stiftung. Und nominieren tue ich einen Kulturverein Neuching. Dann die junge Dirndl da, wie heißen die? Nein, Dirndlschaft Neuching. Und als Drittes den Andi Starek. Also, ihr habt eine Woche Zeit. Ansonsten ist eine Brotzeit fällig für den Blasi. Ja, also, macht's es gut. Servus.